Gespräche geführt werden und auch entsprechend Verhandlungen zu diesem Krieg auch verhindern können. Das ist, na klar, sehr wünschenswert. Trotzdem droht allgemein eine Kriegsgefahr bzw. auch eine Kriegslogik in unserem Land. Ich möchte vieles, was gesagt ist, nicht wiederholen, aber auf einen Punkt halt hinweisen, und zwar wie bellizistisch in unserer Presselandschaft in der Bundesrepublik halt Kriege auch vorbereitet bzw. halt für Kriege argumentiert wird. Ich habe jetzt kürzlich in der Jungen Welt eine Studie von Thomas Wagner gelesen, wo er die Studie heißt Krieg um jeden Preis, ist Ende August veröffentlicht worden. Er hat es dort aufgeführt, dass in der ganzen Presselandschaft, sei es auch die Süddeutsche Zeitung, die Frankfurter Rundschau, gerade die Frankfurter Rundschau habe ich mal vor 20 Jahren auch in Studierendenkreisen hier in Münster als ein linkes, informatives Blatt kennengelernt. Dort sind Menschen, die in der Friedensbewegung aktiv gewesen sind, Abonnenten gewesen und haben auch dafür argumentiert, aber selbst in diesen Zeitungen oder auch in der sich links anrüchig oder links nennenden Taz oder die in der Vergangenheit mal links sich positioniert hat, werden bellizistisch Kriegsvorbereitungen getroffen, und der Thomas Wagner führt das auch nochmal auf in der Berichterstattung der alljährlich stattfindenden Sicherheitskonferenz in München. Dort werden von diesen genannten Presseorganen wird das Kriegsvokabular der führenden Politiker der NATO-Staaten bzw. der Militärs halt kritiklos übernommen, und es werden halt Alternativen ausgeschlossen bzw. gar nicht mehr benannt. Und das ist unsere Aufgabe, nicht nur halt drohenden Kriegsausbrüchen und Angriffskriegen wie jetzt der Drohung von Obama gegenüber Syrien, dass wir da auf die Straße gehen und uns organisieren. Der Klaus hat das schon ausgeführt, dass die Initiative für den heutigen Abend, für diese Mahnwache auf einer Veranstaltung der Max-Engels-Gesellschaft entstanden ist. Und solche Arbeit, die dort geleistet wird, beziehungsweise in anderen Initiativen oder auch in anderen Zeitungsorganen, der Bernd Drücke hat ja auch vorhin schon gesprochen, die kann man na klar nicht dazu zählen, zu diesen bellizistischen Presseorganen, dass wir da gerade gefordert sind, uns zu informieren und auch die Informationen weiterzutragen. Wir, die heute hier sind, wissen von dem, müssen es aber auch weiter transportieren, wir müssen uns organisieren, auch über den Tag hinaus, wo tatsächlich Kriege drohen. Und zu dem Syrienkrieg nochmal zurück, was heute nicht genannt worden ist, die Rolle der Aufklärungsschiffe der Bundeswehr im Mittelmeer, die sollte nochmal einmal benannt werden, die gehören abgezogen, sie dienen letztlich den NATO-Staaten oder auch Israel halt, um Bescheid zu wissen, wie die Regierungstruppen in Syrien sich bewegen. Es wurde auch berichtet, dass entsprechend Funkkontakt zwischen Generälen und Assad geführt worden ist und immer wieder ein Giftgaseinsatz gefordert worden ist. Der ist aber von Assad dementsprechend nicht bestätigt oder in Auftrag gegeben worden. Das ist nochmal eine interessante Information. Die deutsche Regierung, es gilt auch die Forderung zu stellen, neben den schon genannten Forderungen, sei es halt Überflugrechte, sei es die Nutzung der amerikanischen Militärbasen in Deutschland, sei es die Patriot-Raketen aus der Türkei abziehen, gilt auch die Forderung, dass Deutschland diese Aufklärungsschiffe zurückziehen muss und nicht sich an Kriegsvorbereitung bzw. auch an Kriegsführung beteiligt. Danke.